Moin und hallo aus Thailand. Ihr seht, dieses Video ist ein bisschen anders als die wir bisher so gemacht haben. Normalerweise wäre an dieser Stelle ja jetzt unser erstes Video aus Malaysia gekommen. Aufgrund der aktuellen Entwicklung rund um Corona haben wir uns gedacht, euch ein kurzes Update zu unserer Situation zu geben. Denn wir stecken aktuell in Thailand fest. Äh, Thailand habt ihr uns eigentlich verlassen sehen in unserer letzten Episode. Das war Ende Januar. Seitdem sind wir einen guten Monat durch Malaysia gefahren und haben uns auch Singapur angeschaut. Äh, Während all dieser Zeit gab es natürlich schon Corona-Fälle, aber es war alles noch nicht so ein großes Thema. Singapur ist so ein bisschen die Ausnahme. Das hatte zu der Zeit die meisten Fälle außerhalb von China. Aber auch da war das alltägliche Leben eigentlich noch relativ normal. Es gab ein ganzes Stück weniger Touristen, das ist uns schon aufgefallen. Und es gab auch hier und da Temperaturscanner an großen Shopping-Malls. Aber abgesehen davon hat man noch nicht viel davon gemerkt. Und auch als wir dann vor knapp 2 Wochen zurück nach Thailand eingereist sind, da gab es dann auch Temperaturscanner an der Grenze, aber wir wurden kurz gecheckt, haben dann einen Wisch in die Hand bekommen, dass wir gesund sind und durften dann problemlos einreisen, sind dann relativ fix zu diesem Strand, zu diesem Stellplatz gefahren und wollten hier sowieso ein bisschen länger bleiben, weil es ist relativ schön, wie wir finden. Aber dann ging es eben los mit dem großen Ausbruch, beziehungsweise mit dem Bekanntwerden des tatsächlichen Ausmaßes. Allen voran natürlich in Europa. Hier in Thailand noch nicht so viel, aber da geht es auch langsam los. Ja, genau. Also hier in Thailand gibt es noch nicht so viele Fälle. Die Supermärkte sind auch gut gefüllt. Es gibt bisher keine Hamsterkäufe, zumindest konnten wir das nicht feststellen. Aber auch die Fälle werden mehr. Und gerade vor ein paar Tagen haben alle Bars und alle Nachtclubs geschlossen. Und gestern haben alle Oberlandgrenzen geschlossen. Das heißt, wir könnten jetzt gerade nicht über Land ausreisen. Aber wir haben uns dazu entschieden, die Situation erstmal hier auszusitzen, weil wir uns sehr sicher fühlen. Also wir sind hier eigentlich quasi in Quarantäne. Es gibt mal ein paar Fischer, die hier vorbeikommen und ihre Netze ins Wasser werfen, aber die kommen auch nicht näher als höchstens 50 Meter an uns ran. Das heißt, wir haben so gut wie keinen Menschenkontakt und außerdem fühlen wir uns, wie schon gesagt, hier sehr sicher und glauben auch, dass wir hier in dem Land sind mit wahrscheinlich der besten medizinischen Versorgung hier von den ganzen Ländern, die so um uns rumliegen. Und auch deswegen haben wir uns dazu entschieden, dann hier zu bleiben. Und der dritte Grund ist, dass unser Visum auch noch bis zum 3. Mai gültig ist. Bis dahin wollten wir also in Thailand bleiben und sehr wahrscheinlich könnten wir das Visum auch noch um einen Monat verlängern. Das müssen wir mal prüfen. Aber auch das wäre noch eine Möglichkeit, dann also hier noch einen Monat länger zu bleiben, wenn die Situation sich bis dahin nicht geändert hat. Wir wissen natürlich auch, dass es von der deutschen Regierung Rückholflüge gibt, die die Menschen aus anderen Ländern zurück nach Deutschland holen. Wir haben uns aber dazu entschieden, das nicht in Anspruch zu nehmen, sondern hier erstmal zu warten, wie sich die Situation verändert. Ja, wie gesagt, ich glaube, wir sind einfach tatsächlich hier sicherer aktuell als in Deutschland. Zumindest sofern unsere Versicherung gültig bleibt. Denn wir haben jetzt Berichte gehört, also wir haben eine Langzeit-Auslandskrankenversicherung. Die soll aber eben unwirksam werden, sobald für ein Land eine Reisewarnung der deutschen Bundesregierung veröffentlicht wurde. Das ist jetzt ja weltweit passiert und von daher hätten wir jetzt theoretisch nur noch 14 Tage unsere Krankenversicherung. Aber wir sind da dran, wir haben schon Berichte gehört, dass es eventuell unwirksam sein soll und ja, wir hoffen einfach, dass wir entsprechend hier die gesamte Zeit noch versichert sind. Zu unseren Plänen jetzt für die nächste Zeit. Wie gesagt, eigentlich wollten wir bis Ende April in Thailand bleiben, dann nach Kambodscha fahren und Anfang Mai von da auf die Philippinen fliegen.
Den Flug dafür haben wir auch schon gebucht. Da bin ich ziemlich sicher, dass wir das jetzt alles nicht machen werden. Also selbst wenn es gehen sollte in 5, 6 Wochen, dass die Grenzen wieder offen sind, gehe ich nicht davon aus, dass wir das machen werden. Einfach weil wir ja aktuell dann nicht sicher sein können, dass wir da wieder wegkommen und dann medizinische Versorgung auf den Philippinen. So, das müssen wir jetzt alles nicht ausreizen, denke ich. Generell sind wir aber ganz froh, unser ganz ursprünglicher Plan, den wir gemacht hatten, grob bevor wir überhaupt losgefahren sind, der hatte gesagt, dass wir im Mai schon komplett durch China fahren in die Mongolei, was ja aktuell faktisch nicht gehen würde. Und wir sind ganz froh, dass wir, seitdem wir losgefahren sind, vor knapp 10 Monaten wirtschaftlich ganz gut gehaushaltet haben, sodass wir jetzt einfach länger bleiben können. Hatten das sowieso schon vor ein paar Monaten entschieden, das machen zu wollen. Das kommt uns jetzt ganz gut gelegen, wenn man so will. Und ja, wie gesagt, dafür, dass wir feststecken, haben wir, glaube ich, wirklich Glück, hier festzustecken. Es könnte sehr viel schlimmer sein. Wir sind in Gedanken bei anderen Overlandern, von denen wir wissen, dass die in sehr viel prekäreren Situationen feststecken, wo gar nicht so klar ist, wie es da weitergeht. Oder eben auch einfach Leute, die den Trip, den wir machen, aktuell dieses Jahr starten wollen. Das fällt auch ins Wasser und wir haben dann im Zweifel jetzt auch schon Job und Wohnung gekündigt. Also da sind wir in den Gedanken bei denen. Genauso natürlich bei allen Leuten in Deutschland, die jetzt unter Quarantäne leben oder doch arbeiten müssen. Naja, und die ganze Situation, die da abgeht. Das ist schon scheiße, aber wir sind hoffnungsvoll, wir schauen positiv in die Zukunft, wir verfallen nicht in Panik. Wir hoffen, dass ihr das Gleiche macht. Und ja, es wird schon irgendwie weitergehen. Und ja, wir halten euch auf dem Laufenden. Wir haben jetzt in jedem Fall Zeit, das nächste Malaysia-Video fertigzustellen. Das kommt also die nächsten Tage. Und ja, wir hoffen, dass wir euch da ein paar schöne Urlaubsbilder aus der Ferne mitgeben können, die euch vielleicht gedanklich ein bisschen ablenken. Und ja, beste Grüße in die Heimat.